Ragu? Ha! Ich wollte dich eigentlich überraschen. Aber du hast es geahnt. Sag mir mal, wie ist das denn nur passiert? Du hast ja mehrere Verletzungen. Du hast mir nicht einmal Bescheid gegeben. Du hast mich nicht einmal angerufen. Sag schon, wie ist das passiert? Malati, was soll ich sagen? Eine kleine Verletzung. Eine kleine? Ja, mach dir doch bitte keine Sorgen. Du warst nicht da. Ich bin zum Markt gegangen. Dort bin ich ausgerutscht und gefallen. So habe ich mich verletzt. Das stimmt. Du weißt sehr wohl, dass du ein furchtbarer Lügner bist. Und mich kannst du erst recht nicht belügen. Warum lügst du dann? Ich bestehe darauf. Bitte sag mir die Wahrheit. Wie hast du dich verletzt? Okay. Setz dich. Ich werde dir jetzt die Wahrheit sagen. Weißt du... Wenn Laka und Bado die Person finden, werden sie grün und blau schlagen. Danach wird diese Person nie wieder jemanden bestechen. Wart's einfach ab. Dieser Person kann nicht einmal Gott helfen. Aber warum machst du dir Sorgen? Du hast ja niemanden bestochen. Huh? Warte mal. Sieh her. Steckst du etwa dahinter? Mom, was sagst du denn da? Ich kann ja auch etwas böse sein, aber ich bin nicht in der Lage, so einen großen Skandal zu schaffen. Ihr etwas zu erzählen, würde nur Ärger anziehen. Jetzt ist meine oberste Priorität, diesen Sack voller Wassermelonen zu verstecken. Mom, ich habe etwas für dich aufgehoben, was ich noch niemandem gezeigt habe. Was? Wirklich, Payal? Warte, lass es mich holen. Geh es holen. Zeig es mir. Genau so ist es gewesen. Ach je, was habe ich getan, dass ich so eine Schwiegertochter verdiene? Sie ist eine Nervensäge, die ich einfach nicht loswerde, egal... Sag schon, was, wenn dir etwas Übles... Shh. Wir sind nicht zu Hause, wir sind in einer Dharamshala. Jetzt weiß ich, wo Laka seine Wut her hat. Du bist so leicht reizbar. Hey, Malati. Komal hat keine Schuld daran. Wenn es nach dir geht, hat Komal nie an irgendetwas Schuld. Nach Bakriawali zu fahren, war meine Idee. Sie hat mir nur von dem Problem erzählt. Sie hat mehrfach gesagt, fahr nicht hin. Malati, wenn man einen schlechten Tag hat, neigt man zu schlechten Entscheidungen. Ich war unbewaffnet. Das musste also passieren. Hä? Und wer musste dafür bezahlen? Komal. Jamuna hat das Haus verlassen. Und dann ist ein Wunder passiert. Ein Wunder? Mhm. Was denn? Hör genau zu. Warum hast du das Benzin genommen? Was hast du denn nun schon wieder angestellt, hä? Ich hab nur... Ich sag's dir. Sie wollte einfach nicht, dass ich nach Sherpura gehe. Also hat sie das Benzin genommen. Lucky! Was soll das? Die Brücke, die nach Sherpura führt, sie ist komplett eingestürzt. Sag mir, geht es Laka gut? Ja. Der Junge hat eine Mutter, die an einem heiligen Ort für ihn betet. Verstehst du? Auf der anderen Seite hat er eine liebe Frau, die an ihrem Geburtstag betet, dass Lucky ein langes Leben hat. Einer solchen Person kann doch im Leben nie etwas passieren. Also, keine Sorge. Eine Sache noch. Raghuveer, was denn noch? Sag es mir. Was verheimlichst du noch vor mir? Bitte höre mir genau zu. Du solltest mich nicht für so lange Zeit verlassen.
Es passiert zu viel. Aber dieses Mal ein Geschenk. Ich sehe da ein Geschenk. Ein Geschenk? Sieh mal, Mom. Die hier sind für dich. Wassermelonen. Du liebst Wassermelonen, oder? Nimm sie. Ja, Schatz, ich liebe Wassermelonen. Aber was soll ich mit so vielen Wassermelonen tun? Wo soll ich die lagern? Ich kann sie nicht lange lagern. Und dein Bruder bringt mir immer mal wieder eine mit. Ständig. Es ist Wassermelonensaison. Immer nur Wassermelonen. Ich habe Wassermelonen über. Behalt du sie. Aber Mom, Wassermelonen sind gut für die Gesundheit. Je mehr man isst, desto gesünder wird man. Ich möchte sie an alle verschenken. Ich habe nicht genug Platz, um sie zu lagern. Nimm sie jetzt. Und am Abend setzen wir uns zusammen und reden, während wir gemütlich Wassermelone essen. Halt mal. Gib die Latu von mir. Latu hatte genug davon. Gib sie Shankar. Er hatte auch schon genug. Gib sie jemand anderem. Mom, es reicht. Wenn du diese Wassermelonen trotz meiner Beharrlichkeit nicht annimmst, spreche ich nie wieder mit dir. Hier, nimm sie. Hey, nein, Payal. Mom! Ach, ich will die nicht. Payal! Gamla, was du heute getan hast, war nicht richtig. Warum? Was habe ich denn getan? Ich rede nicht von dir. Ich rede von meinem Sohn, Rana. Und was habe ich Rana getan? Du sagst ihm immer wieder, jeden Tag, dass er nur die Nummer 2 ist. Aber Rana respektiert seine Älteren. Aber du denkst ganz eigenartig. Hör auf, ihm all deine Entscheidungen aufzudrängen. Kamla, unser beider Sohn ist ein guter Mann. Mach ihn nicht zu einem schlechten Menschen. Weißt du, ich würde sagen, du solltest deine Hand über ihn halten. Wer aufbaut, sollte nicht zerstören. Verstehst du, was ich meine? Ich denke, ich muss Kailash da absolut recht geben. Hart zu jemandem zu sein, kann Konsequenzen haben. Ach ja, immerhin ist er mein Sohn. Ich sollte lieber nachdenken, anstatt einfach auszurasten. Ach, kein Problem. Ich werde mit Rana reden und es ihm klar machen. Bado, behalt Payal im Auge. Ich suche nach Beweisen. Lucky, warum sorgst du in meinem Haus für Chaos? Was machst du hier, Laka? Bado, was ist los? Warum stellt ihr alles auf den Kopf? Was versuchst du da, Laka? Sagst du mir, was hier vor sich geht? Lucky, sag mir doch, warum bringst du hier alles durcheinander? Payal, stell dir einfach vor, dass wir eine Razzia durchführen. Razzia? Wovon sprichst du da, Bado? Psst, Payal, hör auf rumzuschreien. Lucky ist bereits ziemlich wütend. Sieh dir diese Wassermelone an.
Nein, Mom, ich bin nicht hungrig. Rana? Bist du wütend auf deine Mutter? Nein, Mom. Ich bin nicht wütend auf dich. Ich bin wütend auf mich. Warum sagst du das? Ich weiß, dass alle sehr traurig sind, weil ich verloren habe. Ich weiß genau, ich kann deinen Erwartungen nicht gerecht werden, auch wenn ich es versuche. So ist das nicht, Rana. Du hast mein vollstes Vertrauen. Immerhin bin ich deine Mutter. Du musst mich verstehen, Rana. Ich will doch nur, dass du in deinem Leben hoch hinauskommst. Das will jede Mutter für ihr Kind. Aber ja, wenn ich nicht sehe, dass das passiert, dann raste ich aus und sage Dinge, die ich nicht meine. Aber wenn du ein Problem damit hast, ist das okay. Nein, Mom. So ist das nicht. Von mir aus kannst du ausrasten, so viel du willst. Du hast jedes Recht dazu. Und ich bin mir sicher, also ich weiß ganz genau, dass du nur das Beste für mich willst. Oder, Mom? Payal, wo hast du es versteckt? Was hab ich versteckt? Bado, was ist los? Warum fragt er mich sowas? Warum herrscht hier so ein Chaos? Ich war derjenige, der das getan hat. Ich hatte keine andere Wahl. Dad wird beschuldigt, durch den Jahrmarkt Geld von den Dorfbewohnern gestohlen zu haben. Lucky und ich haben den Wasserpark organisiert, aber du und Payal, ihr habt den Jahrmarkt organisiert. Deswegen... Also, und deswegen hat Lucky unser Haus vollkommen auf den Kopf gestellt, richtig? Shankar, du trägst eine Goldkette und eine Uhr, wie... Shankar, sei ehrlich und sag, wie du dir all das leisten konntest, sonst vergesse ich mich. Lucky, warte. Lass mich reden. Shankar, wir wollen dich nicht kränken. Wir stellen all diese Fragen, weil Raghuvirs Ruf auf dem Spiel steht. Die Dorfbewohner beschuldigen ihn, dass er sich bei der Organisation des Jahrmarktes hat bestechen lassen. Also, Bado, du weißt doch, dass ich es nicht mag, Geld für solche belanglosen Dinge auszugeben. Payal hat sie für mich gekauft. Deswegen trage ich sie. Willst du was sagen? Sag was, Payal. Das ist alles meine Schuld. Ich bin die Schuldige. Bringt mich um. Eine arme Frau wie ich wird immer dieses Stigma haben. Ihr verdächtigt mich allein auf der Grundlage dieser dünnen Goldkette, oder nicht? Habt ihr je daran gedacht, was ich dafür tun musste, um diese Goldkette anfertigen zu lassen? Ich habe monatelang jedes kleine bisschen gespart. Und diese Uhr ist nicht aus Gold. Sie ist doch nur vergoldet. Darf ich meinem Mann kein Geschenk machen? Da versuche ich mal,
etwas Nettes zu tun. Ich habe noch nicht mal die Rechnung vom Schmuckverkäufer bezahlt. Und ihr steht in meinem Haus und beschuldigt mich. Ihr denkt, dass ich eine Menge Geld horte? Wenn ich so viel Geld hätte, könnte ich das bar bezahlen, so wie es reiche Leute tun. Ich müsste für eine Kette und eine Uhr nicht jeden Groschen umdrehen. Bitte beruhige dich, Payal. Heute Abend kommen die Dorfbewohner, um Raghuvír zu befragen. Und bevor das passiert, wollten wir herausfinden, wer die Bestechungsgelder wirklich angenommen hat. Bado, ich halte euch nicht auf. Lucky, ich denke, du hast bereits das ganze Haus durchsucht. Hast du was gefunden? Nein, habe ich nicht. Du kannst suchen, solange du willst. Ich halte dich nicht auf. Nein, Payal. Unsere Fragen wurden beantwortet. Vergib uns. Nein, du musst dich dafür nicht entschuldigen. Lasst euren Verdacht sein. Das würde mir viel bedeuten. Aber Bado, es ist falsch, süchtig nach Geld zu sein. Wenn man süchtig ist, wird man es nicht so schnell los. Ich entschuldige mich. Vergib mir, Shankar. Nein, Lucky, schon gut. Ich verstehe, dass du keine andere Wahl hattest. Entschuldige dich nicht. Bitte sei nicht beleidigt wegen Luckys Worten. Ich helfe euch beim Aufräumen. Nein, nein, lass. Ich mach das. Du solltest mit Lucky gehen. Er braucht dich gerade. Okay, dann gehe ich jetzt. Hab vielen Dank, Gott. Du hast mich gerettet. Das hat mich unglaublich erschreckt, wie Laka und Bado hier aufgetaucht sind. Was für ein Riesenchaos. Ich denke, du solltest lieber aufräumen. Und ich sollte lieber gehen, ja? Ich muss ja auch noch diesen Sack voller Wassermelonen mitnehmen. Geh zur Seite. Mom? Ja? Vergiss die Wassermelonen. Okay. Hilf mir, ein großes Problem zu lösen. Was ist denn dieses Mal dein Problem? Mom? Was? Seitdem Jamuna wieder in Bakriawali ist meine Beziehung zu den Alawats nicht gerade herzlich. Bitte hilf mir, meine Beziehung zu der Familie zu verbessern. Ich möchte sie mal wieder besuchen können. Hilf mir bitte dabei. Hilf mir, mich mit ihnen gut zu stellen. Ach, wein bitte nicht, meine Liebe. Ich kümmere mich. Mach dir mal keine Sorgen. Wart einfach nur ab. Ich sorge dafür, dass sich deine Beziehung zu den Alawats verbessert, damit du sie wieder besuchen kannst. Noch heute. Aus dem Weg. Mom, ich möchte, dass du mir irgendwie hilfst, dass ich das Haus der Alawats wieder betreten kann. Ich möchte, dass diese Anschuldigungen gegen mich endlich aufhören. Also, wenn ich mich beweise, kann ich erhobenen Hauptes in Sirsa bleiben. Ich möchte, dass alle ihren Namen und ihre Matrikelnummer auf Antwortbogen und Fragebogen schreiben. Warte mal, Techi. Warum bist du denn schon wieder hier? Ich habe dich immer wieder gebeten, nicht herzukommen und meinen Unterricht nicht zu stören. Verstehst du das denn nicht? Immer mit der Ruhe, Vardhan. Pragi hat ihre Federtasche zu Hause vergessen. Ohne Stifte wird sie nicht schreiben können. Ich will sie ihr nur geben. Aber mein Federmäppchen... Du hast sie zu Hause vergessen. Auf dem Schreibtisch. Also wollte ich sie dir bringen.
Ich bin nicht hier, um deinen heiligen Unterricht zu stören. Bitte gib Pragia die Federtasche. Pragia. Vadan, ich brauche noch ein weiteres Blatt. Konzentriert euch auf die Prüfung. Und ich will nicht, dass irgendjemand unfaire Mittel nutzt, um die Prüfung zu bestehen. Denkt dran, ihr schadet euch damit nur selbst. Ich bin gleich wieder da. Pragia. Was? Was machst du da? Kümmere dich um deinen Kram. Ich wusste doch, dass irgendwas im Busch ist, wenn Teji hier auftaucht. Aber ich habe nichts gesagt, weil ich so nur Teji erwischt hätte. Aber da du beschlossen hast zu betrügen, bist du genauso schuld. Und da du ungeniert geschummelt hast, ist die Prüfung für dich vorbei. Gib mir deinen Antwortbogen und verlass den Klassenraum. Gib her, komm, wir reden später darüber. Nein, Vadan. Bitte, entschuldige, bitte. Ich mache das nie wieder, ja? Vadan. Bitte beruhige dich und verlass den Raum. Vadan, bitte vergib ihr. Sieh es als erstes Vergehen an und lass sie weitermachen. Wenn ihre Familie davon erfährt, kriegt sie große Schwierigkeiten und sowieso... Sie hat ihn eben erst geöffnet. Sie hat noch nichts abgeschrieben. Ja, du beruhigst dich und setzt dich wieder, ja? Da es das erste Mal war, lasse ich das durchgehen, aber ich mache keine weiteren Ausnahmen. Ich vergebe niemandem, den ich beim Schummeln erwische. Setz dich. Danke, Vadan. Mach weiter. Danke, Bakai. Nach der Prüfung muss ich Pragia warnen. Seitdem Teji hier ist, wird sie von ihm beeinflusst und alles hat sich zum Schlechten gewendet. Ich mache mir wirklich Sorgen, Lucky. Es ist jetzt schon Nachmittag. Wenn wir bis zum Abend nicht Ragovirs Unschuld bewiesen haben, werden die Dorfbewohner nichts unversucht lassen, um seinen Ruf zu beschmutzen. Sag doch was, Lucky. Was tun wir? Ich verstehe es auch nicht. Ich frage mich, wer der Übeltäter ist. Warte mal, Lucky. Es ist doch gar nicht schlimm, wenn wir den Schuldigen nicht finden. Wir können ihn doch auch zu uns führen. Wie meinst du das? Also pass auf, Lucky. Ich meine, dass wir einen Weg finden müssen, wie wir den Betrüger anlocken können, damit er zu uns kommt. Eine gute Idee, Bado. Aber wie wollen wir das tun? Oh, ich habe eine Idee. Ja? Lucky, Bado! Hey, sag mal, habt ihr die Gerüchte gehört, die durchs Dorf gehen? Sie reden Unsinn über Ragovir, dass er... Ja, das wissen wir bereits. Die Dorfbewohner beschuldigen Ragovir fälschlicherweise. Bado, wir wissen alle, dass die Anschuldigungen falsch sind. Aber wie machen wir das dem Dorfvorsteher und den Dorfbewohnern klar? Das finden wir heraus. Ich glaube, ich habe eine Idee. Aber dafür brauche ich die Hilfe von euch allen. Hilfe? Bado, bitte, sag nur ein Wort.
Wir lassen auch unser Leben, wenn du das willst. Wir tun alles, um Ragovirs Namen reinzuwaschen. Ja, Bado, gib uns einfach Anweisungen. Also, Bado, erzähl mir deinen Plan. Und wenn du ihre Hilfe willst, musst du bedenken, dass du ihnen eine Aufgabe gibst und sie letztlich etwas völlig anderes tun. Lucky, du musst ihnen vertrauen. Das sind deine besten Freunde. Glaub mir, ich kenne die beiden. Hört zu. Ihr beiden, verbreitet im Dorf ein Gerücht über das neue Projekt von Harianas Regierung an der Autobahn von Sirsa. Sie werden ein klimatisiertes Einkaufszentrum eröffnen und es gibt noch freie Läden. Alle Dorfbewohner werden hinrennen, um die freien Flächen zu mieten. Und wie wir wissen, bringt ein klimatisiertes Einkaufszentrum doppelten Profit. Wow, Bado. Das ist großartig. Hört mal, ihr müsst ihnen auch sagen, dass wer zuerst kommt, mal zuerst. Ja, du hast absolut recht, Lucky. Das wird noch mehr Leute dazu bringen, einen Laden zu mieten. Und um einen Laden im Einkaufszentrum zu mieten, wird sicherlich irgendjemand zur Bestechung greifen. Und so werden wir die Person schnappen, die dahinter steckt. Wow, Bado, das ist eine brillante Idee. Lucky, Bados Idee ist einfach großartig. Ich grüße dich, meine liebe Kamla. Wie geht es dir denn heute so? Ich grüße dich, Lakshmi. Setz dich. Also sag mal, was verschafft mir die Ehre? Ich wollte dich einfach mal treffen und dachte, ich komme vorbei. Sieh mal, was ich hier für dich hab. Ganz heiße Jalebis. Träume ich etwa? Lakshmi, du bist heute aber großzügig zu mir. Warum? Brauchst du etwas von mir? Überhaupt nicht, Kamla. Was sollte ich von dir brauchen? Weißt du, meine Tochter Payal hat mir diese Dose gegeben. Sie hat diese Jalebis ausschließlich für dich gemacht. Ach, Payal schickt mir diese Jalebis, oder wie? Dann bin ich sicher, dass sie etwas will. Nein, Kamla. Meine Tochter ist nicht so egoistisch. Sie wollte eigentlich selbst herkommen und dir diese Jalebis bringen. Also, Kamla, ich würde gerne etwas sagen. Sei bitte nicht beleidigt. Ja, red weiter. Die Alawats sind eine angesehene Familie. Und wer ist die älteste Schwiegertochter der Familie? Das bist du. Und die jüngere ist Malati. Aber jeder weiß, dass Malati die Nummer 1 ist und dass du die Nummer 2 bist. Schau, Payal hat mir erzählt, dass du die Autoritäre in dieser Familie bist. Sonst hättest du Malati schon vor langer Zeit gebeten, wiederzukommen. Habe ich nicht recht, Kamla? Aber das ist nicht dein Fehler. Du hast in dieser Familie nichts zu sagen. Du hast vor Malati überhaupt nichts zu sagen, oder? Nun, weißt du, Payal bringt vielleicht irgendwann den Mut auf, dieses Haus zu betreten. Aber denk mal darüber nach. Wenn Malati deine Entscheidung ignoriert und Payal vor der ganzen Familie aus dem Haus wirft, dann wäre das so eine Beleidigung. Stell dir das doch einfach mal vor. Aber nein. Sie macht sich keine Sorgen, beleidigt zu werden. Sie macht sich Sorgen darüber, dass du beleidigt werden könntest. Hey, Lakshmi, hör auf mit diesem Unsinn. Absolut niemand kann mich in meinem Haus beleidigen. Und hör mal, Malati ist nur aus einem Grund die Nummer 1, nämlich weil Laka die Nummer 1 ist. Wer ist die älteste Schwiegertochter dieser Familie? Ich. Alle Entscheidungen hier werden nur mit meiner Zustimmung getroffen. Nichts passiert in diesem Haus. Es sei denn, ich erlaube es, verstanden? Oh ja, du hast absolut recht, Kamla. Du hast in diesem Haus das Sagen. Aber die Leute sind anderer Meinung. Die Leute denken immer noch, dass Malati die Nummer 1 ist. Es reicht. Es reicht. Steh auf und verschwinde sofort. Und schick mir gefälligst Payal her. Du gehst jetzt und bringst sie auf der Stelle zu mir. Ich werde hier bleiben und meinen Tee trinken. Ich würde gerne sehen, wer versucht, mich aufzuhalten. Okay, Kamla. Ich tue, was du sagst. Ich verabschiede mich. Auf Wiedersehen. Denen werde ich schon zeigen, wer die Nummer 1 ist. Lucky, was soll...
Das alles. Hör mal, Bado. Ich bin fast fertig. Hilf mir, den Turban zu binden. Jitesh und Ajay brauchen meine Hilfe. Okay, setz dich. Wow, Lucky, du siehst wirklich hervorragend aus. Ich sollte gehen. Die beiden warten sicherlich schon auf mich. Okay. Lucky? Viel Glück. Danke. Na komm schon. Nicht so schüchtern. Komm mit. Glaubst du, das ist eine gute Idee? Ja, natürlich. Ihr seid doch eine Familie. Es ist sicher kein Problem. Ach, aber nein. Moment. Komm nur rein, das ist für... Was soll denn das jetzt, Payal? Du bist nicht mit Mom nach Bakriawali gefahren und nun bist du hier? Hör mir erst zu. Nein, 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 Payal. Ich will nichts hören. Ich will nicht von meiner Familie ausgeschimpft werden. Bitte geh weg, bevor sie dich aus dem Haus werfen. Beim besten Willen. Ich bitte dich inständig. Warte doch. Du hast mich gerügt, sobald ich das Haus betrat. Weißt du nicht, wie man seine Gäste behandelt? Weißt du das nicht? Hast du keine Manieren? Ich bin nicht von alleine hergekommen. Ich wurde eingeladen. Wirklich? Wer hat dich eingeladen? Ich habe sie eingeladen. Das war Kamla Singh Alawat. Hast du etwa ein Problem damit? Nein, Kamla. Warum sollte ich ein Problem damit haben, wenn du sie einlädst? Aber Kamla, ich glaube nicht, dass Malati damit einverstanden ist. Sei ruhig, still! Bist du etwa ihre Speichelleckerin? Alle in dieser Familie haben mir gefälligst zu gehorchen, ist das klar? Auch Malati hat mir zu gehorchen, ohne mich in Frage zu stellen. Hast du eine Ahnung, wer in dieser Familie die Entscheidungen trifft? Das bin ich. Und du versuchst mir zu drohen, indem du ihren Namen nennst und meine Entscheidung in Frage stellst. Merk dir eins, Bado. Das ist mein Haus. Und ich lade ein, wen ich will. Hast du mich verstanden? Okay, Kamla. Hast du das gesehen? Hab ich dir nicht gesagt, dass ich dich noch heute wieder in das Haus der Alawats bringe? Ha? Kamla, es tut mir wirklich leid. Ich hatte nicht vor, dich zu beleidigen. Okay. Ich glaube dir. Jetzt geh. Aber bring uns etwas Tee und ein paar Snacks aus der Küche. Denn heute werden wir mit Payal und Lakshmi zusammensitzen und Tee trinken. Ja, setzt euch. Ich bringe euch Tee. Komm schon her, meine Liebe. Gott segne dich. Mit Glück und Wohlstand. Komm. Komm schon, Lakshmi. Folgt mir. Gut. Es hat geklingelt. Hört auf zu schreiben. Ich habe gesagt, ihr sollt aufhören. Aufhören. Bapai. Steht jetzt auf und gebt mir eure Antwortbögen, ohne Theater zu machen. Kommt schon, beeilt euch. Los, gebt her. Gib her.
Pragya, ich muss mit dir über etwas Wichtiges sprechen. Ja, sag schon, was ist denn? Du solltest Teji fernbleiben. Er ist kein guter Mensch, Pragya. Was hast du für ein Problem mit Teji? Warum sollte ich ein Problem mit ihm haben? Weißt du, ich habe häufig mitbekommen, dass er dich nicht gut behandelt. Du weißt sehr wohl, dass du seinetwegen häufig in Schwierigkeiten geraten bist. Was sagst du da? Was sag ich denn? Du weißt, was heute passiert ist. Er hat einen Spickzettel in deine Federtasche getan. Vadan hat dir im letzten Moment noch eine Chance gegeben. Wenn das jemand zu Hause erfährt, kriegst du große Schwierigkeiten. Bitte, nimm meinen Rat an. Bleib Teji fern. So, ich verstehe schon. Dein lieber Vadan hat dich angestachelt. Er will dich täuschen. Weil du nicht reif genug bist, um zwischen richtig und falsch zu entscheiden. So ist das nicht, Pragya. Du verstehst... Ruhe. Hör auf mit dem Quatsch. Ich weiß sehr wohl, was hier gerade los ist. Du sagst nur das, was Vadan gerade hören will. Ist doch so, oder? Willst du mir sagen, was richtig und was falsch ist? Kümmer dich um deinen eigenen Kram und misch dich nicht in meine Angelegenheiten ein, verstanden? Ist das klar? Was ist los, Bapai? Du scheinst heute so verwirrt. Ist alles okay? Ja, mir geht's gut. Ich war so dumm, auf diesen widerlichen Teji reinzufallen. Deswegen habe ich einen so guten Mann wie Vadan nicht gesehen. Wie lief deine Prüfung? Du bist sehr nett. Was? Ich meine, es lief gut. Ich habe aufgeschrieben, was du mir beigebracht hast. Also, es lief wirklich gut. Ganz gut, auf jeden Fall. Okay. Bis dann.